Es ist ein Sonntag, Mittag, Pater Berthold und sein Gehilfe holt mich ab. Auch ein Ministrant ist dabei. Wir sind zu viert. Tretboot fahren am Traunsee. Und er hat mir gesprochen von dem Priesterdienst und von diesem heiligen Dienst an der Mutterkirche, den er ausübt, und dass ich Priester werden soll. Ich solle Priester werden, um diese Liebe, diese wahre Liebe weiterzuführen. Ich war felsenfest davon überzeugt, dass ich das werden muss und dass das mein Wille ist und dass es mein Wunsch ist. Also hat er mich nach Hause gefahren, 3 Kilometer von zu Hause entfernt, sind in den Wald gefahren. Pater Berthold sagt, ich halt's nicht mehr aus, ich muss ausspritzen. Wir sind in den Wald gefahren. Wir waren zu viert, ich war damals 11 Jahre und mein Freund, der zweite Ministrant, war 10 Jahre. 2 Männer, ich weiß noch, wie es, schlimme Dinge. Es ist mühselig. Alles hat sich gedreht, die Welt dreht sich. Dann hat er es gekonnt, mir die Schuld einzugeben, also dass ich einen Priester verführt habe. Was ich da mache, was da passiert und so. Und das darf niemand wissen. Er spricht von der wahren Liebe. Die wahre Liebe des Mannes zu dem Knaben. Nach der griechischen Mythologie ist die wahre Liebe. Aber ich war so fasziniert. Nach 3 Kilometern sind wir nach Hause gefahren. Ich gehe zu meiner Mutter in den Stall. Ich will Priester werden. Die Mutter freut sich. Ja, Georg. Ich wurde über einen Zeitraum von circa 4 Jahren von einem Benediktinerpater aus Salzburg, Pater Berthold Ernst Flachberger, und seinem Gehilfen Josef Bernhofer schwerst misshandelt, geschändet, gedemütigt und erniedrigt. Es ist immer weitergegangen, bis das zur Gewohnheit wurde irgendwie. Ja. Das Schlimme war dran, dass es ja richtig gewesen sein muss, was ich mir dachte, weil es war ja das Bild von Papst Johannes Paul II. Dort. Auch ich glaube, es war heiliger Josef oder heiliger Antonius, irgendein heiliger Statue war auch da. Marienbild war auch da, es war ja alles im Schlafzimmer von Pater Berthold, es war ja alles da, es wird schon seine Richtigkeit haben. Am nächsten Tag habe ich dann ministriert. Ich war mit diesem Mann am Altar, ich habe ministriert und er hat gepredigt und wieder vom Untergang und von den Großen die Leute genannt beim Namen, die was wieder gut gespendet haben, und die waren Familien, die Kinder zu Ministranten machen. Nicht nur ihn sehe ich, auch das System, das es getragen hat. Das System, das zugesehen hat, wie er 45 Jahre, vielleicht mehr Jahre unterwegs war, um 3 Dingen zu huldigen. Das war das Geld, das Gold,
der Penis eines 10- bis 14-Jährigen. Dann muss man sich vorstellen, da kommen die schwierigen Jahre der Pubertät. Plötzlich spüre ich es in mir und eine Frau das ist schön, das wird sich gut anfühlen und so. Aber das darf ich nicht, für das bin ich nicht bestimmt. Das ist nichts, das ist vom Teufel und Pater Berthold spricht auch, Eva hat Adam in Paradiese verführt und damit ist die Frau auch dort, wo sie ist und was mache ich? Eine Möglichkeit habe ich gehabt, tanzen. Ich mache Tanzkurse. Ich habe 3 Tanzkurse gemacht. Und das war die einzige Möglichkeit, eine Frau zu berühren. Ja. Die Frauen haben sich gefreut, mit mir zu tanzen und so. Ich habe mich auch gefreut. Aber ich habe immer gewusst, das Lied wird vorbei sein. Das Lied wird vorbei sein. Und das Lied vorbei ist, dann muss ich loslassen. Jetzt habe ich eine Freundin. Dieses stellt mich vor gewaltigen Herausforderungen. Und jetzt versuche ich diese Dreiecksbeziehung, muss ich sagen, zwischen Pater Berthold, meiner Freundin und mir. Es ist eine Dreiecksbeziehung, ja. Auch meine Freundin muss mit diesem Thema leben, ja. Ich hoffe, dass ich es richtig mache. Die Michaelikirche hier in Altötting. Hier fand das Begräbnis von Pater Berthold Anfang Februar 2010 statt. Viele Fragen werfen sich mir hier auf. Wie war es möglich, dass ein Mann, dessen sexuelle Abartigkeit im Jahr 1963 bekannt ist, ein Mann, der nur Zerstörung, Verwüstung und Unheil gebracht hat, mit allen Ehren, offenem Sarg, viel Gold, Weihrauch, gelobt und gewürdigt, hier ein Requiem hatte, wo er jahrzehntelang Kinder in Deutschland, Österreich, Marokko, Tunesien vergewaltigt, misshandelt, sexuelle Gewalt angetan hat und dann hier seine letzte Ruhestätte fand. Wie kann es sein? Die Opfer von sexuellem Missbrauch, unabhängig, ob dieser im kirchlichen, familiären oder schulischen Umfeld geschieht, fühlen sich oft ein Leben lang mit offenen Fragen und dem erlittenen Unrecht alleingelassen. Willkommen zu einer Sternstunde Religion, die sich heute mit der Frage beschäftigt, was hat die römisch-katholische Kirche in den letzten 15 Jahren unternommen, um die Missbrauchsfälle der vergangenen Jahrzehnte aufzuarbeiten und was tut sie, um neue Fälle zu verhindern. Ich begrüße bei mir heute im Studio Monika Schmid. Sie ist römisch-katholische Theologin und Pfarreileiterin. Links neben mir Nico Bischoff. Er ist Psychologe und forensischer Therapeut. Und ebenfalls bei uns im Studio, das freut mich besonders, dass er sich der kritischen Diskussion stellt, Bischof Felix Gmür, Bischof von Basel. Herzlich willkommen. Lassen Sie mich gleich beginnen, Bischof Felix. Es gab 2002 die Einrichtung der Schweizerischen Bischofskonferenz, dieses Fachgremium, das sich mit sexuellen Übergriffen im kirchlichen Umfeld beschäftigt. Und Sie sind Mitglied dieses Gremiums. Was hat dieses Gremium jetzt in den letzten 15 Jahren bewerkstelligt? Was ist in der römisch-katholischen Kirche zu diesem Thema aufgearbeitet worden? Das Fachgremium wurde eingerichtet auf der Ebene der Schweiz. Und das erste Ziel war, die erste Absicht, die Leute, und das heißt die Opfer, nicht alleine zu lassen. Sie wurden viel zu lange allein gelassen, hatten keine Stimme. Man hat sie nicht alleine gelassen und man hat sie gehört und ihnen eine Stimme gegeben. Das ist das Allererste und das Allerwichtigste bis heute.
Dann hat dieses Fachgremium seit 2002 Richtlinien erarbeitet, überarbeitet. Jetzt ist die 3. Auflage drin, die revidiert wurde. Und sie betrifft nicht nur die Bistümer, sondern auch die ganz vielen Ordensgemeinschaften. Die Kirche ist ja nicht einfach ein Block, sondern das ist ein kompliziertes Geflecht von Strukturen. Und jetzt sind alle da drin. Das heißt, diese Richtlinien, die sagen, es geht um das Opfer, es geht, dass es gehört wird, es geht darum, dass es sein Recht bekommt, erstens. Es geht zweitens darum, dass wir weiteres verhindern. Diese Richtlinien gelten für alle, ausnahmslos. Und damit einher ging natürlich eine Sensibilisierungsarbeit auf allen Ebenen und bis in die letzten Ecken der Kirche, die bis heute fortdauert. Das werden wir gerne im Verlauf der Sendung noch konkretisieren und vertiefen. Ich möchte jetzt gerne Monika Schmid fragen. Sie haben 2008 ein Wort zum Sonntag gehalten, in dem Sie Ihre Kirche auch kritisiert haben und gesagt haben, da sei eine gewisse Doppelbödigkeit festzustellen, nämlich Priester, die ein Verhältnis mit einer Frau haben, werden vor das Ultimatum gestellt, entweder den priesterlichen Dienst aufzugeben oder die Beziehung aufzugeben, währenddem bei Verfehlungen von Priestern oder anderen kirchlichen Mitgliedern an Kindern sozusagen eine Vertuschung, eine Versetzung möglich ist und das dann nicht geahndet wird. Das ist nun 9 Jahre her. Haben Sie den Eindruck, da hat sich etwas geändert? Für mich ist das schwierig zu sagen. Ich sehe, was dieses Gremium erarbeitet hat, dass es Thema geworden ist in der Kirche, dass auch einige Bischöfe das wirklich ernst meinen. Das glaube ich, wenn ich auf die Homepage des Bistums Basels schaue, dann sehe ich, da wird das Thema ernst genommen. Ob das flächendeckend sich wirklich etwas verändert hat oder tief etwas verändert hat, da bin ich noch nicht ganz sicher. Sie arbeiten seit vielen Jahren in der gleichen Pfarrei im Kanton Zürich. Machen Sie persönlich Erfahrungen mit diesem Thema? Ich habe natürlich zum Beispiel nach meinem Wort zum Sonntag sehr viele Rückmeldungen erhalten von Menschen, die missbraucht wurden. Ich muss sagen, ich bin auch jetzt, ich habe gezittert. Man muss vielleicht auch sagen, Sie haben nicht nur von Menschen an der Basis Rückmeldung bekommen, sondern Sie haben auch eine Rückmeldung Ihres Bischofs bekommen, der nicht sehr glücklich war und er hatte Ihnen gedroht, Ihren Auftrag, die Missio zu entziehen. Er hat nicht nur gedroht, er hat es auch vollzogen. Er muss es dann wieder rückgängig machen und diese Missio mir wieder geben. Und wenn ich so einen Film sehe, wie wir jetzt ein Einspiel gesehen haben, also ich zittere wirklich innerlich, weil ich sehe, wie Kinder, wenn nur ein einziger Missbrauch kann ein Leben wirklich zerstören. Und da bin ich mir einfach noch nicht ganz sicher, ob das wirklich bei diesen Verantwortlichen so angekommen ist. Im Herz, nicht einfach im Kopf, sondern im Herz, was da passiert. Ich habe selber einen Fall mitbekommen, das ist gar noch nicht so lange her, weil es oft ja auch sehr schwierig ist, was machen wir, wenn wir so etwas feststellen. Und da habe ich diesen Fall ziemlich nahe mitbekommen, dass ein verheirateter kirchlicher Angestellter, es hat begonnen damit, dass er ein Kind aufgefordert hat, im Gottesdienst ihm einen Kuss zu geben. Und die Gemeindeleitung dann völlig aufgelöst war. Was passiert da? Diesen Mann auch konfrontiert hat damit und gemerkt hat, dass er das gar nicht selber einsieht, dass er nicht einsieht, dass er eine Grenze überstiegen hat. Es ging dann weiter, dass er Mädchen, 11-jährige Mädchen aus dem Religionsunterricht herausgeholt hat, ihnen Schokolade gegeben hat. Du bist so schön. Und was dann die Gemeindeleitung veranlasst hat, wirklich aktiv zu werden, dass Ministrantinnen, ältere Ministrantinnen gekommen sind und gesagt haben, er hat uns beim Kommunion austeilen gesagt, du siehst mich so an, du bist so schön. Also gewisse Avancen quasi. Genau, also beim Kommunion austeilen. Und das war dann für die damalige Gemeindeleitung
der Punkt zu reagieren und mit kirchlichen Stellen Kontakt aufzunehmen. Aber ich habe das im Austausch erlebt mit dieser Gemeindeleitung. Da kommt immer zuerst die Frage, spinne ich? Also mache ich aus einer Mücke einen Elefanten? Also quasi eine Übersensibilität, genau. Die man sich selber und man will ja nicht einem kirchlichen Mitarbeiter eine Karriere verbauen oder irgend sowas. Diese Auseinandersetzung, wo das erst eigentlich akzeptiert wurde, als eine Psychologin, die dann eingeschaltet wurde, dieser Gemeindeleitung gesagt hat, nein, sie spinnen nicht. Es ist zu wenig für eine Anzeige, aber es sind eindeutig Grenzüberschreitungen und diesen Mann müsste man eigentlich jetzt begleiten. War Ihnen denn in dem Moment, als Ihnen diese Geschichten gewahr wurden, war Ihnen klar, welches jetzt für Sie das adäquate Vorgehen sein soll? Hatten Sie eine Richtschnur, eine Handleitung sozusagen bekommen, wie Sie vorzugehen haben? Nein, eigentlich, ich habe das gefühlsmäßig dann getan, habe ich also diese Gemeindeleitung aufgefordert, sie soll sich doch mit den Vorgesetzten, also im Generalvikariat oder so, in Verbindung setzen und schauen, was jetzt zu machen wäre. Aber dass ich genau gewusst hätte, was man jetzt tun müsste. Und eben auch bei mir kam natürlich dann auch die Frage, ja, ist das wirklich oder sind das falsche Wahrnehmungen, die man hat? Und ich denke, das ist so ein schwieriges Feld. Also ich denke auch Seelsorgende, Gemeindeleitende, weil es geht ja nicht nur um Priester, die missbrauchen, müssten irgendwo auch in diesen Fällen begleitet sein, was sie zu tun hätten. Also ich habe mich mal ein bisschen kundig gemacht und mich umgeschaut auf diesen Internetseiten der 6 verschiedenen Bistümer in der Schweiz. Und da habe ich schon erhebliche Unterschiede festgestellt. In Ihrem Bistum, Bischof Felix, muss man sagen, das ist beispielhaft, wie Sie vorgehen, wie Sie proaktiv kommunizieren. Es ist gleich auf der Einstiegsseite ist das Thema erkennbar, sozusagen in einem Serviceteil. Es gibt eine klare Stellungnahme, wie Sie sich zum Thema stellen, wie sich das Bistum zum Thema stellt. Es werden Beispiele sogar formuliert, 6 Beispiele. Man findet Ansprechpersonen, also eine klare Anweisung und erkennbar gemacht, dass Ihnen das Thema am Herzen liegt. In anderen Bistümern sieht es ganz anders aus. Es gab beispielsweise die Homepage des Bistums St. Gallen oder Lugano. Da habe ich mich durch das ganze Menü geklickt und keinen einzigen Hinweis auf das Thema sexuelle Verfehlungen gefunden. Wie kann es sein, dass die Unterschiede in den Bistümern so groß sind? Die Richtlinien gelten für alle Bistümer und das Vorgehen ist fast überall oder ist sehr ähnlich. Das heißt, es gibt neutrale Ansprechpersonen. Das ist das Wichtigste, dass ich, wenn ich Zeuge oder Zeugin bin, dass ich nicht selber aktiv werde, sondern dass ich zu einer neutralen Ansprechperson gehe, sei es eine staatliche Opferhilfestelle, sei es eine kirchliche Ansprechperson und mit der bespreche, wie ist das weitere Vorgehen, je nach Fall, was da passiert ist. Im Bistum Basel haben wir jetzt eine neue Homepage, das ist wirklich gut. Und ich habe darauf gedrängt, man muss auf egal wo man ist auf der Homepage, man muss sich schnell einklicken können und es muss praktisch sein. Was mache ich, wenn ich Zeuge werde? Was mache ich, wenn ich mich selber anzeigen will? Was mache ich, wenn ich Opfer bin? Was mache ich, wenn ich einen Verdacht habe? Die Schritte sind klar und das wird auf den anderen Homepages der anderen Bistümer auch kommen. In Lugano weiß ich zum Beispiel, da sind sie sehr aktiv und ganz klar. In St. Gallen auch schon seit Jahren, die haben ein bisschen eine alte Homepage. Also aber das ist eine gute Gelegenheit, das auch zu erneuern. Und es muss, wie man so schön sagt, userfreundlich sein. Gerade hier. Nico Bischof, ich möchte Sie jetzt fragen. Sie sind als Therapeut, als Psychologe, waren Sie Mitglied in diesem Fachgremium der Schweizerischen Bischofskonferenz und haben geholfen, die Richtlinien auszuarbeiten. Aus Ihrem Blickwinkel, sind diese Richtlinien ein geeignetes Mittel? Greifen sie? Also das ist sicher ein guter Anfang. Ja? Man muss das standardisieren, wie Menschen
angesprochen werden, wie Menschen Hilfe erhalten, wie Kirchgemeinden vorgehen können, wenn sie Verdacht haben auf Übergriffe irgendwelcher Art. Und ich habe da wirklich, das ist eine ernsthafte Arbeit, die auch Ausstrahlung hat im Ausland. Ich glaube, dass die Krise, die vor ein paar Jahren die deutsche Kirche erfasst hat, rund um die sexuellen Übergriffe, das ist so an der Schweizer Kirche ein bisschen vorbeigeschrammt, weil man schon auf die Richtlinien verweisen konnte. Das hat nicht so einen großen Skandal gegeben, weil wir aufweisen konnten, was bis jetzt schon gemacht wurde. Ich denke, das Problem liegt an einem anderen Ort. Und das ist, dass die Kirche eine sehr heterogene, globale Institution ist. Und wenn Sie fragen, ist das bis in den hintersten und letzten Winkel durchgedrungen, dass die Kirche jetzt offensiver auf dieses Thema zugeht, dann muss ich sagen, nein. Das ist immer wieder ein großer Unterschied, in welchen Bistümern Übergriffe passieren und wie offen die kirchliche Hierarchie gegenüber diesem Thema ist. Ich denke, das hat auch sehr viel damit zu tun, was die Kirche für eine Handhabung hat in Bezug auf Sexualität, das Verständnis von Sexualität, dass die Kirche oder die hierarchische Kirche zum Teil kolportiert, dass das sehr ambivalent, manchmal auch, das haben wir ja gesehen im Eingangsfilm, Sexualität auch oft etwas ist, was mit dem Bösen verbunden ist. Und aus diesem Grund, denke ich, hat die Kirche nicht so einfach im Umgang mit sexuellen Übergriffen. Ja, das ist ein wichtiger Aspekt. Was würden Sie denn sagen, wie müsste man denn das Thema Sexualität aufnehmen? Also ich habe nachgelesen in den Richtlinien, da heißt es beispielsweise unter 242, in der Ausbildung und Fortbildung der Kleriker, Ordensangehörigen, Mitglieder religiöser Bewegungen sowie kirchlichen Mitarbeitenden werden die menschlichen, psychologischen, asketischen, medizinischen und spirituellen Aspekte vertieft, welche einer in der eigenen Persönlichkeit integrierte Keuschheit ermöglichen. Eine etwas amtliche, offiziöse Sprache, aber was heißt das dann ganz konkret? Wie müssen wir uns das vorstellen, wie das vertieft wird, wie das thematisiert wird? Die angehenden Seelsorgerinnen und Seelsorger, die studieren Theologie an einer Universität und haben gleichzeitig eine kirchliche Ausbildung. Und dort kommen so Fragen nach Selbstwahrnehmung, Selbstkompetenz, spirituelle Vorzüge, Fehler, Fallen, in die ich tappen kann, Krankheiten, Süchte. Das kommt da alles zur Sprache und auf den Tisch. Und zwar auf verschiedenen Ebenen. Das ist auch je nach Bistum ein bisschen angepasst. Eines ist, was wir geistliche Begleitung nennen. Das ist ein Gespräch mit einer Begleitperson und das bleibt intern. Da geht nichts raus und da kommt sicher alles auf den Tisch, was auch zum Beispiel sexuelle Fantasien betreffen kann oder Ängste oder Erlebtes, nicht aufgearbeitet. Das ist die eine Sache. Dann gibt es einen Bereich, der ist öffentlich oder halböffentlich. Das ist mit den Vorgesetzten in der Ausbildung und mit den Kolleginnen und Kollegen, also Supervision, Intervision. Und das geht nachher weiter. Also auch wenn jemand im kirchlichen Dienst ist, als Seelsorger oder als Seelsorgerin, die Richtlinien gelten ja für alle im kirchlichen Umfeld, die müssen weiterhin geistliche Begleitung haben, was hoffentlich meistens der Fall ist, aber ich kann das nicht überall garantieren, weil das schwierig ist anzuordnen und durchzusetzen. Und sehr viele
Und immer mehr, das finde ich gut, sind in Supervisionen oder Intervisionen, wo solches aufgearbeitet wird. Monika Schmid, ich stelle mir das unglaublich schwierig vor, was wir jetzt gerade gehört haben, schon in ich sage Anführungsschlusszeichen normalen Partnerschaften zwischen Mann und Frau oder auch gleichgeschlechtlichen Partnerschaften ist das Offenlegen von sexuellen Fantasien etwas unglaublich Schwieriges. Und jetzt höre ich, dass quasi angehende Priester das gegenüber ihren Arbeitgebern offenlegen sollten. Nicht Arbeitgeber. Mit einer Vertrauensperson, die wir geistliche Begleiterin nennen. Gut, aber innerhalb dieses Anstellungsverhältnis als die sind noch nicht Priester angestellt. Okay, alles klar. Aber mal grundsätzlich, ist das realistisch, dass Menschen sich in dem Moment so öffnen? Also ich habe jetzt gedacht, als Sie, Bischof Felix, das erzählt haben, habe ich gedacht, das tönt ja ideal. Das tönt wirklich ideal. Aber wenn ich dann die Leute sehe in unserem Dekanat auch, da frage ich mich, wer von diesen Leuten macht das wirklich ernsthaft? Ist in einer solchen geistlichen Begleitung, wo solche Fragen wirklich auf den Tisch kommen? Und ich muss sagen, ich kann das natürlich nicht beweisen, aber ich bezweifle es. Ich bezweifle es wirklich. Nico Bischof, aus Ihrer professionellen Sicht, wie realistisch ist das, dass da sozusagen wirklich die ganze Problematik auch offengelegt wird? Also das Thema Sexualität wird nicht zum Thema, wenn man es nicht offen anspricht. Und ich glaube, seelsorgerliche Gespräche haben seltenst sexuelle Themen zum Inhalt. Und ich glaube, dass Ausbildungskandidaten, nicht nur bei den Seelsorgern, das ist bei den Ärzten und bei den Psychologen und bei allen Professionen, die mit Menschen zu tun haben, die Nähe herstellen zu Menschen, muss das oder soll das ein Thema sein, wo sehr viel Selbsterfahrung da reingeht. Ja? Wo es darum geht, welches ist meine sexuelle Ansprechbarkeit, wie gehe ich um damit, wenn ich sexuell angesprochen bin, wenn ich erregt bin in Kontakt zu einem Menschen und wie handhabe ich das. Und meine Kritik an Ausbildungen, aber auch an Ausbildungen von Priestern ist, dass da zu wenig, was wir nennen, Selbsterfahrung drin ist, genau auch auf diesem Gebiet. Was ist mein Erleben von meiner Sexualität und wie lebe ich meine Sexualität innerhalb einer zölibatären Lebensführung? Das ist das eine, die Selbsterfahrung. Und das zweite, finde ich auch, ist die persönliche Eignung. Ja, also welche Persönlichkeit, welchen Charakter bringe ich mit, um diese Tätigkeit zu erfüllen, wo es ja darum geht, sehr genau eine Beziehung zu gestalten zwischen in diesem Intimraum, wo Menschen sich auch persönlich öffnen, das aber nicht gleichzeitig grenzüberschreitend gestaltet wird vom professionellen Seelsorger. Und das sind die zwei Standbeine, die ich zum intellektuellen Wissen als zwei wichtige Standbeine dazu beifügen möchte. Das dritte ist die kontinuierliche Auseinandersetzung während der Arbeitstätigkeit als Seelsorger. Da kann ich Ihnen sagen, das sind auch die Psychotherapeuten, bin ich nicht sicher, ob die so selbstkritisch dann immer dieses Thema bei sich auch verfolgen. Und ich glaube, das ist ein Thema, das wir selbstkritisch auch immer wieder vertiefen müssen. Das Problem ist, dass es oft von außen angesprochen werden muss, damit der einzelne Professionelle das dann auch in Anspruch nimmt. Sie haben jetzt eben die zölibatäre Lebensweise erwähnt und die Richtlinien anerkennen auch, dass das eine ganz besondere Herausforderung darstellt und gleichzeitig die Benennung der Sexualität als natürlicher Bestandteil des Menschen, als sozusagen eine geschöpfliche Veranlagung, wie es in den Richtlinien heißt.
inwiefern ist da wirklich ein Zusammenhang herzustellen? Den Fall, den Sie eben erwähnt hatten, da war diese männliche Person war in einer ehrlichen Gemeinschaft, also hat nicht zölibatär gelebt. Nein. Und darum denke ich, es ist niemand gefeit davor. Es geht ja darum, seine Sexualität kennenzulernen. Vielleicht ist es bei Männern noch ein bisschen anders als bei Frauen, aber ich denke, es spielt überall eine Rolle. Und das Bewusstmachen, das wäre dann ein Prozess gewesen mit diesem Mann. So wie ich dann informiert wurde, ist das einfach dann im Sand verlaufen. Er hat eine andere Stelle bekommen im Bistum Chur. Was da weitergegangen ist, weiß ich dann nicht mehr. Also diese Gemeindeleitung wusste das dann auch nicht. Mir ist noch in den Sinn gekommen dazu und was Sie jetzt gesagt haben, ich sehe eben da auch noch immer diese Doppelbödigkeit in unserer Kirche. Einerseits wird das hier sehr schön formuliert, auch Formulierungen aus dem Zweiten Vatikanischen Konzil als Dokumenten, Sexualität als Geschenk Gottes, als etwas, das zu uns Menschen gehört, ein Reichtum. Und andererseits spielt immer noch die alte Sexualmoral der katholischen Kirche. Alles, was mit Sexualität zusammenhängt, ist schmutzig. Das 6. Gebot war ja schon immer das einzig zentrale Gebot. Über Frieden und Gerechtigkeit hat man wahrscheinlich im Beichtstuhl kaum gesprochen, aber über dieses Gebot. Und da sehe ich ein Nachholbedarf. Wir müssen endlich in der katholischen Kirche diese Sexuallehre neu definieren und dieses Geschenk Gottes wirklich integrieren. Und das geht dann auch zur Akzeptanz von homosexuellen Menschen und überhaupt. Also Sie sprechen da viel grundsätzlichere Themen an. Im vergangenen Dezember, am 5. Dezember 2016, gab es einen Gebets- und Bußgottesdienst für die Opfer von sexuellem Missbrauch. Und da hat Bischof Charles Morero, der auch Präsident der Schweizerischen Bischofskonferenz ist, Folgendes gesagt. Große Schuld ist in unserer Zeit in der Kirche und auch in unseren Diözesen und Gemeinschaften offenbar geworden. Eine Schuld Einzelner, eine Schuld, die auch durch bestimmte Strukturen sowie Verhaltens- und Denkmuster ermöglicht worden ist. Also einerseits stellt er die Schuld Einzelner fest und benennt aber auch, dass es da im System etwas gibt. Das, was Sie jetzt ansprechen, ist einerseits die Frage sozusagen der Vertuschung, dieses Wegversetzen sozusagen. Und Wegschauen. Wegschauen. Und das andere wäre dann wirklich die Auseinandersetzung mit Fragen des Zölibats, der Sexualität und vielleicht auch, Herr Bischof Mühe, die Frage der Stellung des Priesters. Man muss ja feststellen, bei sexuellen Übergriffen geht es auch immer ganz stark um diese große Asymmetrie zwischen Täter und Opfer. Die Stellung des Priesters im katholischen Verständnis ist immer noch sehr, sehr nah bei Gott, oder? Wir müssen jetzt aufpassen, dass wir nicht zu viele Sachen hier hineinmischen und einen Brei machen, wo wir nicht mehr wissen, worum es geht. Zölibat ist eine Frage. Ehe, überhaupt das Sexualleben, das Beziehungsleben ist eine andere Frage. Die Schuld Einzelner... Die haben doch schon miteinander zu tun, oder? Ja, das haben wir vorhin besprochen. Das muss jede und jeder muss mit seiner und ihrer Veranlagung das anschauen. Das ist aber etwas anderes als einfach Schuld der Kirche und Priester. Das heißt, die Schuld haben Einzelne und die Kirche, Denkmuster heißt es hier bei Bischof Charles, hat das ermöglicht. Ermöglicht gewisse Denk- und Verhaltensmuster. Und hier ist es ganz wichtig zu sehen, was ist eine seelsorgerliche Beziehung? Das ist immer eine asymmetrische Beziehung. Es gibt sozusagen einen Helfer und es gibt jemand, der Hilfe braucht. Oder einen Patienten im Arztverhältnis und einen Arzt. Oder eine Pflegerin und eine gepflegte Person. Sie ist immer asymmetrisch. Und hier müssen wir hinschauen, die Seelsorgerinnen und Seelsorger müssen sich bewusst sein, was das für ein Verhältnis ist, in dem sie sind.
Sie sind immer oben. Und das bedeutet, es ist ein Machtverhältnis. Da müssen wir nachdenken. Das ist die strukturelle Frage. Und diese betrifft immer die helfenden Berufe. Und diese Machtfrage betrifft nicht nur die Kirche. Da ist es noch schwieriger, weil die Macht möglicherweise noch moralisch aufgeladen wird. Also halten Sie das, Nico Bischof, auch für sozusagen eine zusätzliche Belastung für die Diskussion, dass sozusagen die Kirche oder die Vertreter der Kirche auch eine höhere moralische Instanz darstellen, als wie das in einem üblichen seelsorgerischen oder therapeutischen Verhältnis der Fall wäre? Also ich denke, dass die Kirche durch ihre Position Macht hat. Und es ist die Frage, wie sie diese Macht ausübt. Das ist in anderen Institutionen nicht anders. Also ich arbeite im Gefängnis, wir haben eine Macht und es ist nicht die Frage, ob wir sie haben oder nicht. Wir haben sie und es ist die Frage, wie wir sie anwenden. Ja. Und ich denke, dadurch, dass die Kirche mit moralischen Vorstellungen oder mit moralischen Idealen oder mit Heiligkeit operiert, dass Menschen ihre Vorstellungen, wie ein Mensch sein soll, an einer anderen Person anheften. Das kann dann der Priester sein, die Ordensfrau, der Ordensmann, wo diese Ideale gesehen werden, wo diese Sehnsüchte gesehen werden, wo diese Fantasien gesehen werden und wo Seelsorgende sich sehr bewusst sein müssen, dass sie idealisiert werden. Tätliche Personen, das haben wir auch in diesem Film sehr schön gesehen, tätliche Personen missbrauchen diese Idealisierung der ihnen Schutzbefohlenen, um die Beziehung zu sexualisieren und sexuelle Übergriffe zu machen. Und ich denke, dass viele Seelsorgende sich zu wenig bewusst sind dieser Kraft oder dieser Dynamik, die aus diesem Kontakt kommt. Weil es ist immer schön, aufgewertet zu werden. Es ist immer schön, als Ideal gesehen zu werden. Und ich glaube, es geht auch ein bisschen um die Entidealisierung des Klerus. Aber da müsste die Kirche sozusagen selber tätig werden. Also sie produziert ja auch das Bild des, eine Priestervorstellung, die eben also moralisch in dem Sinn besser ist, näher bei Gott ist, gerade auch durch die zölibatäre Lebensweise. Das bezweifle ich sehr. Also ich sehe nicht, wie der Priester idealisiert wird, wenigstens heutzutage seit dem Zweiten Vatikanum. Es ist eher das Gegenteil der Fall. Der Priester wird gesagt, der ist ein bisschen verrückt, wie kann man denn zölibatär leben? Das ist die Sicht von außen, aber wie ist denn die Sicht von innen? Die Sicht von innen ist, das ist eine gute, gültige Lebensform. Priester zu sein und ein Amt auszuüben, einen Dienst auszuüben. Und es gibt viele andere Ordensfrauen und so weiter. Also, und es wird ja immer gesagt, das ist schwierig. Die allermeisten Kandidaten, und das ist nicht nur im Bistum Basel so, das ist mindestens, was ich ein bisschen überblicken kann, in Mitteleuropa so, die allermeisten Kandidaten werden abgewiesen, weil sie vielleicht selber ein idealisiertes Bild von sich haben als Priester oder weil das von außen kommt. Und hier bin ich sehr froh um das, was Sie, Herr Bischof, gesagt haben. Es geht darum, dass der Priester, die Seelsorgerin, die Mitarbeitenden in der Kirche, dass sie professionell, wie in jedem anderen Betätigkeitsfeld auch, die Beziehung von Nähe und Distanz gestalten. Und das ist die Herausforderung heute. Und zu spüren, das ist ja die Sensibilisierungsarbeit, die wir seit 15 Jahren machen, zu spüren, das ist nicht einerlei, wie ich jemandem begegne, wie ich jemanden berühre, was ich zu jemandem sage. Sie haben von Komplimenten gesprochen. Das ist nicht einerlei, es kommt darauf an. Ich bin
auch da nicht ganz einverstanden mit Ihnen, Bischof Felix. Es war noch nicht lange her, das ist vielleicht 3 Jahre her. Wir hatten im Dekanat eine Diskussion und da sagte ich so ziemlich frisch von der Leber weg, ja, jeder Priester ist ja einfach auch ein ganz normaler Mann und eine ganz normale Frau. Und dann wurde ich von einem Priester in unserem Dekanat ziemlich heftig abgestellt und mir ganz klar vor dem versammelten Dekanat gesagt hat, was ein Priester ist und dass er nicht einfach ein gewöhnlicher Mann sei, sondern wirklich in diesem Sinne Stellvertreter von Jesus Christus in seiner Selbstwahrnehmung. Ich saß da, ich konnte gar nichts mehr sagen, weil ich war so perplex, dass das heute ein Priester, der nicht älter ist als ich, so klar so zum Ausdruck bringt. Gut, das ist nicht gut und da muss man dem Priester widersprechen, weil hoffentlich ist er ein normaler Mann. Aber sonst kann er gar nicht geweiht werden. Aber zum würden Priester. Sie denn dem widersprechen, dass Priester, also verstehen Sie sich selbst nicht als Stellvertreter Jesu? Nein, es gibt gewisse amtliche Handlungen, die als Repräsentant von Christus vollzogen werden. Aber das sind gewisse Handlungen. Aber wenn ich doch jetzt hier Tram fahre oder in diese Studie komme, was meinen Sie denn? Hier kommt Jesus ins Studio. Also, nein, das ist nicht gut. Und wenn es solche Meinungen gibt, muss man die klarstellen. Und die Kirche vertritt diese Meinung nicht. Das muss man auch sagen. Es gibt immer einzelne Meinungen von einzelnen Personen, die einfach daneben sind. Und für das gibt es ja Sie und mich und andere, die das korrigieren können und sollen und müssen. Aber es ist nicht so, dass gerade weil Priester zölibatär leben sollen, sie idealisiert werden, weil sie nicht Sexualität leben. Also dass diese Vorstellung, dass der Sexualität was Anrüchiges anhaftet, eben die Priester gerade nicht leben. Und dass dadurch, durch diesen Zölibat, auch diese Ideale kultiviert werden. Klar, der Zölibat hat in der spirituellen Welt hat eine lange Geschichte und das hat sicher, oder das bin ich überzeugt, das hat seinen Stellenwert. Aber indem institutionell gefordert werden, dass die Priester der Sexualität entsagen, werden diese Ideale wie genährt. Und es ist ja nicht so, dass nur Priester sexuell enthaltsam leben. Es gibt ganze Bevölkerungsschichten, die für eine Periode in ihrem Leben Sexualität nicht leben oder nicht leben können. Und ich verstehe nicht ganz, warum dann Kleriker, Ordensleute, Ordensfrauen so auf eine Position gehoben werden, weil sie diese Lebensform gewählt haben. Es ist eine Lebensform, die äquivalent neben den anderen Lebensformen stehen. Man muss vielleicht an dieser Stelle auch erwähnen, dass Sie selbst während 7 Jahren zölibatär gelebt haben, als Mitglied eines Ordens im Ausland. Genau. Haben Sie denn das selber so erlebt, dass Sie auf eine gewissermaßen andere Stufe gestellt wurden? Oder war das ein Teil Ihrer Selbstwahrnehmung? Also man merkt, dass Menschen anders auf einen zukommen, wenn man in solchem Kontext lebt. Ja, also es gibt 2 Reaktionsweisen. Vielleicht können Sie das besser beschreiben. Das eine ist, dass Menschen befangener werden, dass die nicht genau wissen, ja, der ist zölibatär, er lebt zölibatär, er lebt ehelos. Das kann eine gewisse Distanz herstellen. Und dann kann es aber auch sein, dass andere Menschen so das ein bisschen wie versuchen zu prüfen, lebt denn der wirklich zölibatär? Ja? Also man ist ja quasi wie, es sind einem die Hände gebunden und es gibt Menschen, die dann versuchen, ja, wo sind denn da die Grenzen? Also ist das vielleicht auch ein Teil dieser Herausforderung, die da in den Richtlinien festgehalten wird? Ist das auch eine Erfahrung, die Sie machen, dass
von außen vielleicht gerade auch junge Menschen, gerade so die Herausforderung prüfen, wie weit können sie gehen in ihrem Flirtverhalten, weil sie ja wissen, sie haben zölibatär zu leben. Natürlich gibt es das und da gibt es auch sozusagen Avancen, die bestimmte Menschen extra machen und andere machen das unbewusst. Und das ist eine Herausforderung, der müssen wir uns stellen in der Ausbildung für Priester und für Ordensleute, wobei Ordensleute etwas anderes ist, denn die leben in einer Gemeinschaft, der Priester normalerweise nicht. Das ist schon noch ein Unterschied. Also eher eine größere Herausforderung für den Priester, der alleine lebt? Oder eine andere. Gibt es andere Herausforderungen in der Gemeinschaft? Eine andere. Es ist genauso eine schwierige Herausforderung, wie in einer Partnerschaft zu leben und die jetzt stabil gestalten zu wollen. Und somit will ich sagen, Zölibat ist eine Herausforderung, aber Ehe ist genauso die Herausforderung. Die zölibatäre Lebensweise ist nicht so, dass man dann mehr gefährdet werde für einen Übergriff. Das kommt eher auf die Person drauf an, auf sein und ihr Charisma, auf die Art, die Beziehung von Nähe und Distanz zu gestalten. Denn die allermeisten Übergriffe passieren von nicht zölibatären Menschen. Das ist schlimm. Und auch nicht nur im kirchlichen Umfeld, sondern... Und das ist wirklich schlimm. Aber das heißt, auch diese Beziehungen muss man pflegen, anschauen, sich gewahr werden, wie lebe ich das? Was mache ich damit? Zölibat auch. Und Zölibat ist eine Herausforderung, das die Kirche betrifft. Das ist klar. Also ich würde das bestätigen, was Bischof Felix sagt. Das wissen wir aus der Tätertherapie, dass bestimmte Menschen sexualisiertes, umwerbendes Verhalten zeigen mit Partnern, wo sie gucken, wie sind denn meine Verführungsstrategien, was ist mein Wert auf dieser Bühne von sexuellen Partnern. Ja? Also gerade in der Pubertät als Jugendlicher ist ja jeder in seiner psychosexuellen Entwicklung auch in diesem Prozess drin. Wie wirke ich als Frau? Wie wirke ich als Mann? Und da haben es Zölibatäre nicht so einfach, weil ich als vielleicht ein bisschen scheuer Jugendlicher übe mich eher an jemandem in meinem sexuellen Umwerbungsverhalten, der nicht darf. Ja? Also dass da Dynamiken spielen, die sehr gut auch von Klerikern einfach auch erkannt werden müssen. Und ich glaube, da fehlt es an viel Wissen auch bei Klerikern. Das war ein ganz lustiges Beispiel, habe ich da von einem Pfarrer, wo ich zusammengearbeitet habe. Der hat eine neue Sekundarklasse übernommen im Religionsunterricht und hat dann erzählt, da saßen alle Mädchen da in der ersten Stunde und hatten alle die Blusenknöpfe möglichst weit nach unten geöffnet, weil jetzt kommt der Pfarrer und da will man doch schauen, wie der reagiert. Und er war wirklich ein Mensch, der das integriert hat und hat dann sein Programm total umgestellt und hat gesagt, ja, beginnen wir heute mit dem Thema verschiedene Religionen und hat dann die Kleidervorschriften des Islam mal genommen und andere Kleidervorschriften, hat das mit diesen Jungen, die waren dann sehr begeistert, diskutiert und das war kein Thema mehr. In der nächsten Stunde waren die Knöpfe zu und man konnte mit diesen Mädchen arbeiten. Aber das Ausprobieren, oder? Und wenn da nicht richtig reagiert wird, weil er das nicht integriert hätte, dann könnte es fatale Folgen haben. Ich möchte noch einen Schritt weitergehen jetzt. Wir haben zunächst einmal die Opfer thematisiert. Sie haben gesagt, das war Ihr Hauptaugenmerk bei der Gründung des Fachgremiums. Wir haben über die theologischen Aspekte gesprochen. Wir haben noch nicht darüber gesprochen, was denn die Verantwortung der Kirche ist im Umgang mit den Tätern. Denn wir haben die Situation, dass Priester beispielsweise angezeigt werden. Dann ist die Frage, gibt es nur ein weltliches Gericht, das zuständig ist, oder gibt es auch ein kirchliches? Und wie verfährt die Kirche dann
im Anschluss, also mit diesen Tätern? Sollen die ins Gefängnis kommen? Sollen sie in einem Kloster leben? Was ist da die Vorstellung von Buße und was von Versöhnung? Wenn ein Übergriff passiert, ist das Verfahren klar. Und ich finde auch sehr transparent. Das heißt, jeder Übergriff wird angezeigt bei der staatlichen Justiz, Polizei und so weiter. Gut. Jeder Übergriff, der bei der staatlichen Justiz angezeigt wird, wird bei der kirchlichen Behörde angezeigt. Der Bischof macht, da gibt es genaue Vorschriften, eine Voruntersuchung, nachher gibt es einen Administrativprozess oder einen normalen Strafprozess und dann gibt es eine Strafe. Gut, das ist das Verfahren. Wenn ein Übergriff ist, für einen Priester, einen Diakon oder jemand mit einer Mission, ist der Bischof zuständig. Wenn jemand von einer Kirchgemeinde angestellt ist, aber keinen direkten Auftrag vom Bischof hat, ist die Kirchgemeinde zuständig, beziehungsweise die Anstellungsbehörde, bei Ordensangehörigen ihre jeweiligen Oberen. Das ist klar geregelt in den Richtlinien, zum Glück, weil da gab es immer Zuständigkeitsprobleme. Wenn es ein Übergriff ist, nun sind aber die allermeisten Fälle im Graubereich. Man weiß nicht genau, was es ist. Und da muss man das zuerst rausfinden und hört, wie das der Grundsatz ist. Man hört zuerst das Opfer oder die Person, die sagt, sie sei Opfer. Und dann geht das den Weg. Das Opfer geht, wenn möglich, zu einer Stelle, die Vertraulichkeit wahrt, also Opferberatungsstelle oder kirchliche Ansprechperson, bespricht das weitere Vorgehen. Wenn immer es klar ist, es ist ein Übergriff, drängen wir das Opfer zur Anzeige. Wenn das Opfer sich weigert, haben wir ein Problem, weil wir sagen, es gibt das Primat des Willens des Opfers. Wenn es sich um Gefahr der Wiederholung handelt oder um eine Tat mit minderjährigen Personen, zeigen wir selber an. Ich habe ein bisschen ein Problem, oder? Sie haben ja die Frage gestellt der Verantwortlichkeit der Kirche. Und die Verantwortlichkeit kann ja nicht beantwortet werden mit wer ist zuständig, ja oder nein, sondern was passiert mit dem Täter. Und im staatlichen Verfahren kommt es zu einer Verurteilung und es kommt oftmals zu einer sogenannten Maßnahme. Ja, das ist die Behandlungsmaßnahme. Also eine Therapie beispielsweise? Genau. Also was macht der Täter, dass er nicht wieder rückfällig wird? Und da sehe ich schon auch in der hierarchischen Kirche ein Manko an dem Punkt, dass Täter zu wenig in die Verantwortung genommen werden, an ihren Problemen zu arbeiten, die sie zu Tätern gemacht haben. Ja? Also das wissen wir heute. Jemanden in eine andere Gemeinde oder an einen anderen Ort zu versetzen, ist alles andere als rückfallpräventiv. Das steigert das Rückfallrisiko. Warum? Weil man in der neuen Gemeinde nicht weiß, dass der tätlich war und er kann wieder von vorne beginnen. Also das ist eine denkbar schlechte Strategie. Das hat die Kirche im Rahmen von diesen von den Richtlinien auch erkannt. Aber wie sie praktisch mit dem umgeht, das ist in vielen Diözesen ist das noch sehr, sehr unterschiedlich. Und da denke ich, da gibt es ein riesiges Manko und da ist auch die Struktur der Kirche schlecht darauf vorbereitet. Ja, ich glaube, da kann man noch sehr viel Bewusstseinsarbeit machen. Da muss sehr viel mehr entschieden und mit sehr großer Vehemenz, auch im Interesse der Opfer, muss da interveniert werden. Sehen Sie mein das? Ja? Hauptproblem hier ist, oder überhaupt aller Bischöfe, was machen wir mit einem uneinsichtigen Täter? Wenn der Täter
zur Erkenntnis gelangt, ich habe tatsächlich ein Problem, ich bin eine Gefahr, auch für mich selber und für mutmaßliche Opfer, dann gibt es Therapiemöglichkeiten und so weiter. Wenn aber ein Täter das nicht einsieht, sondern er meint, es sei alles im grünen Bereich, dann ist der Ordensobere hat noch mehr Möglichkeiten als ein Bischof. Ein Bischof hat sehr wenig Möglichkeiten, einen Täter zu etwas zu verdonnern, sage ich mal, oder zu zwingen. Eine Anstellungsbehörde kann das, eine Kirchgemeinde, weil sie Durchsetzungsrecht hat hinter sich. Nur sind ja die dann nicht mehr angestellt, hoffentlich, wenn sie als Täter identifiziert wurden. Das ist in der staatlichen Organisation nicht anders. Wir entlassen Straftäter aus dem Strafvollzug mit einem hohen Rückfallrisiko, weil die Strafe abgelaufen ist. Und in der Therapie ist überhaupt nichts passiert. Also das sind auch sehr, sehr unangenehme Momente in unserer Karriere, ja, wo man dann wirklich auch spürt, was die Grenzen unseres Rechtssystems sind und unseres Staatsverständnisses schlussendlich im Umgang mit solchen Menschen. Wenn wir jetzt noch mal versuchen, zusammenzufassen, was muss sich denn jetzt weiterhin noch konkret ändern? Also diese Richtlinien gelten für alle. Die Frage ist wirklich, wie setzt man sie durch? Und gibt es ein Kontrollorgan, wer die Effizienz prüft? Gibt es da konkrete Vorschläge? Also ich habe da auf Seite 10 ist ein Punkt drin, Transparenz, Offenheit und Ehrlichkeit. Und ich denke, das müsste auch in der Ausbildung und überhaupt in Teams, in der Seelsorge, müsste daran noch gearbeitet werden. Weil ich sage jetzt mal, es wird fast nirgends so viel gelogen wie im Umfeld der Kirche. Dass man einfach nicht hinschauen will. Und bis nur so ein Vorgesetzter in der Pfarrei, in gewissen Teams, einem Mitarbeiter ein bisschen brenzligere Sache, auch wenn es nicht um Sexualität geht, sagt, das ist in vielen Teams ist das nicht möglich, dass man ehrlich und transparent solche Dinge bespricht. Und ich denke, da wäre ein großer Ansatz, dass man hellhörig wird, dass man Wahrnehmungen auch thematisiert in den Teams, dass man fähig wird, Seelsorgende fähig werden, mit Kritik umzugehen, sich auch leiten lassen, wenn man sagt, es wäre vielleicht gut, du würdest eine Therapie anfangen oder eine geistliche Begleitung mindestens in Anspruch nehmen, dass das funktioniert. Und ich denke, da ist auch ein großes Da wäre viel nachzuholen. Da müssen wir noch arbeiten. Da müssen wir noch arbeiten. Ich denke, das Thema wird uns noch eine Weile beschäftigen. Sie werden sicher in Ihrem Fachgremium auch weiterhin beschäftigt sein und die Sensibilisierungsarbeit vorantreiben. Ich bedanke mich bei Ihnen allen ganz herzlich für dieses Gespräch. Etwas leichtherziger geht es jetzt weiter bei meinem Kollegen Yves Bossart in der Sternstunde Philosophie. Sein Gast ist der bekannte Mediziner, Kabarettist und Buchautor Eckhard von Hirschhausen. Was ist gesünder? Lachen oder der Glaube an Wunder? Finden Sie es heraus. Bis bald.